Hallo und herzlich willkommen da zurück bei Cities Skylines. So heißt das Ganze und es ist ein wunderschönes Spiel und wir brauchen Industrie. Wir brauchen ganz Haufen Industrie. Ich würde sagen, ich baue jetzt mal ganz Haufen Industrie. Wir sehen, das Industriequartier, das ist ausbaufähig und zwar recht gross Ausbau, also recht stark ausbaufähig. Mache ich doch jetzt gerade mal ein bisschen da. Das ist ja alles Industriegebiet da mal von mir so bestimmt worden. Und ja, ich bin immer noch im Pausenmodus natürlich, das ist auch immer wunderschön. Und da würde ich sagen, wir vermischen das Ganze jetzt ein bisschen. Wir fangen ein bisschen an, so das Ganze zu verwürfeln, zusammen zu dingsen. Wir machen jetzt einfach da mitten drin ein Gewerbegebiet. Einfach, nein, ein Bürogebiet. Bürogebiet, wieso auch nicht? Bürogebiet, das gefällt mir. Weil irgendjemand von dem Twitter-Abklatsch da hat gemeint, wir haben zu wenig Dienstleistungen. Okay, schau da, wir haben Dienstleistungen, ganzen Haufen. Wir machen jetzt da einfach ein Bürogebiet. Wieso auch nicht da noch so Bürogebiet? Bürogebiet ist eigentlich immer eine gute Sache. Da noch so. Gut, mal schauen, ob das etwas bringt. Ich weiß es nicht. Jedenfalls Industrie, da wird schön gebaut, das finde ich gut. Wir haben ja da ein Dings gemacht, dass wir keine Lastwagen mehr dulden in unserer kleinen Stadt. Und das hat überhaupt nicht gebracht, weil ich sehe da ein Lastwagen nach dem anderen. Ich habe keine Ahnung, was das genau soll sein, wieso dass das so. Keine Ahnung, ist gleich. Jedenfalls, wir haben jetzt da neue Bürogebiete. Wo sind die da? Da fängt es an, da, so. Und Industrie natürlich auch. Bam, was ist das gewesen? Ich habe keine Ahnung. Gut, also Siedlungsgebiet, also, oder respektive Wohngebiet brauchen wir kein. Oh, und ich sehe da gerade einen Fehler im System. Oh, ich sehe da noch ganz einen anderen Fehler im System. Da fließt kein Abwasser ab. Wieso fließt da kein Abwasser ab? Die sind ja eigentlich angeschlossen. Wir haben zu wenig. Das ist es eben. Wir haben zu wenig von dem Zeug. Okay, weißt du was? Wir machen da einfach nochmal eins. Bam. Das ist nämlich auch schon angeschlossen. Das war ja dort, wo wir das alte. Kannst du bitte weg? Kannst du bitte weg? Danke. Das war ja dort, wo das alte war. Das müsste jetzt eigentlich wieder anfangen laufen. Theoretisch müsste das jetzt wieder anfangen laufen. Es fängt an laufen. Gut, dann müsste das Problem da auch behoben sein. Wunderbar. Jetzt, ups, nein, gang zurück. Gut, danke. Ein anderes kleines Problem, das ich da hatte, oder habe, ist, dass wir hier eine doppelseitige Straße brauchen, damit das Baukonzept hier auch wirklich kann aufgehen kann. Dann macht sie die einfach da raus. Einfach so, bam. So. Gut, dann haben die nämlich auch einen schönen Strassenanschluss. Und hau it ab. Gut, wieso auch nicht? Hau it doch ab, ist mir doch gleich. Gibt es halt da ein neues Wohngebiet dann. Ach so, das ist wirklich kein Wohngebiet mehr. Ah, so. Gut, dann haben wir da noch ein Hochhaus. Da möchte ich ein Hochhaus. Einfach so möchte ich jetzt gerne ein Hochhaus haben. Gut. Und meine Stadt läuft und gedeiht und wächst. Und macht, was eine Stadt so macht. Da haben wir ein verlassenes Gebäude, wieso auch immer. Da haben wir so riesige Einkaufszentren, die sehen eigentlich recht cool aus. Das ist das ein Organic Food Market. Zweimal, dreimal. Dann haben wir da die Fancy Boutique. Wow. Spring Residence. Aspen Residence. Das da ist der Birch Residence. Das benenne ich jetzt um in Geilomatico. Einfach nur, weil mir das Gebäude gerade so gefällt. Geilomatico, mein neues Lieblingsgebäude in meiner Stadt. Das ist, wo ich da oben die Loft habe. Das ist dort, wo ich wohne, sozusagen. Oder gerne würde. Sagen wir es mal so. Ich würde dort gerne. Ich habe ja mein Schloss, das ist ein bisschen abseits von dem ganzen Trubel da, weil da stinkt und da hat andere Menschen, die mir nicht passen und Alles grusig. So, jetzt Verkehr. Verkehr, schauen wir doch ganz schnell den Verkehr an. Haben wir immer noch ein bisschen, aber es leitet sich mit der Zeit immer mehr. Da sehe ich gerade, da könnte ich eigentlich. Das sind Busse, oder? Nein, das sind Autos. Finde ich schade. Wie sieht es aus mit dem Bus, mit der Linie vom Bus? Da haben wir die Buslinie. Wir haben da mal ein. Ah, genau, das ist ja die U-Bahn da. Und die Buslinie müsste ich ja eigentlich zwei haben. Genau, es sind zwei eigene Kreisläufe. Jetzt, schau jetzt, Folgendes. Wir machen jetzt eine neue Linie. Die neue Linie, die geht mal da hin. Dann geht die da hin. Dann geht die da hin. Und da hin. Ich würde sagen, dann geht sie. Machen wir doch eine mal, welche da reingeht auch. Ich meine, wieso auch nicht. Dann kommt die da zurück. Geht da hin. Geht dann da hin. Kommt dann da rüber. Geht da runter. Da so schön da runter. Dann vielleicht noch da runter so. Dann vielleicht da so. Kommt da runter. Nein. Die geht dann da oben zurück. Geht da über. Kommt so über. Geht da hoch. Ah, die geht dann da über. Da über. Da. Dann vielleicht so da hin, da. Kommt da wieder zurück. Geht so da über. Bam. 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 Da alles. Würdest du vielleicht mir da eine. Ach so, da ist ja die Brücke. Geht so über die Brücke rein. Bam. Und dann geht es da wieder. Da hin. Da hin. Da hin. Scheiße. Nein! Ich habe einen Fehler gemacht. Warte jetzt, wo ist die Brücke? Die Brücke ist da. Habe ich doch da eine gehabt? Bin ich da zurückgekommen? Da, so. Ich habe keine Ahnung, wie viele Punkte ich jetzt gerade gelöscht habe. Ich habe ein paar Punkte anscheinend gelöscht. Da, jetzt. Nein, das ist nicht die. Scheiße. Mal, da ist ja die. Und ich jetzt gerade neu gezogen habe. Geht denn da drum herum? Da. Ah ja, jetzt. Dann geht die. Ah ja, genau. Da runter. Geht da über. Und dann geht die mal schauen, wie ich jetzt das am gescheitsten mache. Würde ich die gerne irgendwo da haben. Genau da. Bam. Bam. Dann bam. Bam. Oh nein, mal, das ist noch gut gewesen. Dann geht es nämlich da drauf. Jetzt muss ich schnell überlegen. Da muss ich ja da irgendwie, irgendwo. Warte jetzt mal. Geht's da oben? Da oben. Da oben. Und jetzt brauche ich da noch eine Straße. Genau. Ich brauche da trotzdem eine Verbindungsstraße. Es tut mir noch sehr leid, aber es ist vonnöten. Und zwar machen wir jetzt da einfach eine Einbahnstraße etwa auf dieser Höhe. Das geht anscheinend nicht. Wieso geht das nicht? Wieso geht das nicht? Das finde ich schade, dass das nicht geht, ehrlich gesagt, weil irgendwie muss ich da wieder zurückkommen. Ich weiß, dass die Linie unfertig ist. Herrgott. Weißt du was? Wir machen jetzt einfach so. Der fährt nachher sinnlos noch im Zeug rum. Alter, Linie zum Hinzufügen einer Haltestelle ziehen. So. Und dann geht's so zurück. Bam. Dann fährt es halt noch ein bisschen im Zeug umeinander, aber es ist halb so wild. Das sollte funktionieren so. Eine elendslange Linie, aber es müsste funktionieren. Gut. Heisst also, wir sollten jetzt noch ein bisschen weniger Verkehr haben, weil wir jetzt da unsere Stadtviertel um einiges noch mit Bus verbunden haben. Und da sehen wir auch schon, wie es kommt. 57 Busse sind momentan in Verwendung, das finde ich wunderbar. Und ich hoffe, dass wir so wirklich, wirklich, wirklich viel Verkehr wegbekommen von der Straße. Und mich dunkt, es hat schon ein bisschen etwas gebracht. Bam. Weg mit dir. Und was haben wir da denn schön? Da haben wir eine Feuerwache. Wunderbar, wunderbare Sache das. So, wir brauchen noch Gewerbegebiet, sehe ich gerade. Das Gewerbegebiet, das tue ich jetzt mal einfach da hin bämzgen. Machen wir ein bisschen. Ah, jetzt muss ich das anfangen gescheit machen, weil sonst komme ich da in Teufels Küche. Machen wir da noch Gewerbegebiet und dann wo noch? Da kommt ja der Verkehr rein. Mache ich doch da noch so eine Gewerbezone hin. Da sind dann so die Outlet-Stores und so. Immer in der Nähe von der Autobahn. Gut, das zu dem Thema. Ich bin zufrieden und muss sagen, ich habe es langsam gesehen für die Stadt da. Als Nächstes möchte ich doch gerne die Stadt mit der anderen Stadt verbinden, respektive die Stadt durch ein weiteres Feld vergrößern. Das Ganze mache ich dann beim nächsten Mal, weil die Stadt die scheint zu funktionieren. Wir haben jetzt bereits schon über 1 Million und bekommen doch täglich 13'000 dazu über. Und wir haben schon 20'000 Einwohner, was momentan ein bisschen wenig ist für meinen Geschmack. Aber hey, wir sind ja nach wie vor am Bauen. Wir sind da noch lange nicht fertig, also nicht, dass ihr jetzt meint, dass ich da jetzt einfach sage, da war meine Stadt gewesen und tschüss zusammen, sondern nein. Ich sage, ich mache jetzt, oh, das Hochhaus ist in Flammen. Wo ist, da kommt die Feuerwehr, da ist die Feuerwehr. Feuerwehr! Mal schauen, ob die das schafft, den Brand unter Kontrolle zu bekommen. Ja. Sie hat's geschafft. Sie hat's geschafft. Geile Sache das. Wirklich ganz geile Sache. Und hey, zieh doch mal meine Stadt rein jetzt. Das ist doch voll geil. Ich meine, das ist mal ganz, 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 ganz eine kleine Stadt gewesen. Nur da oben. Die paar kleinen Häusli da. Und jetzt haben wir da schon riesen Bunker. Das ist doch geil. Mir gefällt's. Absolut. Und der Verkehr hält sich in Grenzen. Wenn wir da jetzt nochmal schnell gehen schauen. Es sind immer noch die gleichen Knoten, die ein bisschen problematisch sind, aber es funktioniert. Es funktioniert absolut. Mal, ich bin zufrieden. Ich finde das Layout von der Stadt nicht schlecht. Klar, bei der nächsten Stadt, oder beim nächsten Stadtteil, ich nenne jetzt das mal ein Stadtteil und der nächste Stadtteil, der wird ein bisschen anders sein. Ich denke, der wird. Gerade mal schnell schauen, wie sieht das da so aus. Meilensteine, nein, das habe ich eigentlich nicht wollen. Ich habe eigentlich das da nicht wollen, genau. Wir können uns dann beim nächsten Mal auswählen, wo wollen wir bauen. Wollen wir da, oder wollen wir da, oder wollen wir da oben? Ja, so. Ich denke, glaube, würde gern da oben weitermachen. Oh ja. Und ich denke, das wird ziemlich cool. Und ich weiß nicht, können wir denn die zwei Sachen miteinander verbinden oder wie ist das? Soll ich das schon mal kaufen oder nicht? Was passiert, wenn ich jetzt da draufklicke? Da kostet nur 3600. Es hat einen Überfluss an Agrarstoff, Überfluss an Waldrohstoff, aber kein Ölstoff und kein Erzstoff vorkommen wahrscheinlich. Wie sieht es denn da unten aus? Da sieht es ein bisschen anders aus. Es sieht überall ein bisschen anders aus. Da könnte ich jetzt natürlich. Da hätte ich natürlich Erz. Könnte ich jetzt sagen, da mache ich jetzt eigentlich den Hauptstadtteil, wo dann nur noch Wolkenkratzer rumstehen. Dann könnte ich da und da dann so die Industrie weiterziehen oder, mal, ich glaube, ich mache das so. Aber ob das wirklich so ist, sehen wir dann beim nächsten Mal. Ich hoffe, ihr schaltet dann auch wieder ein, wenn es heisst Cities Skylines mit dem Trollenkönig. Ciao zusammen.